Unzählige zierliche Blütengesichter strecken sich der Sonne entgegen. Mit leuchtenden Blütenfarben sorgen die Sun Seychia für Aufsehen auf Balkon und Terrasse. Die kälteverträglichen Sun Seychia blühen bereits ab Anfang April bis weit in den Hochsommer hinein. Sie sind so dicht mit leuchtenden Blüten besetzt, dass das darunterliegende Laub kaum noch zu sehen ist. Und der Farbenvielfalt sind kaum Grenzen gesetzt. Sun Seychia blühen in leuchtenden Farben, von weiß über gelb, orange bis rot und lila. Die etwa 30 cm groß werdenden Sun Seychia wachsen buschig bis leicht hängend. Sie bevorzugen einen sonnigen bis halbschattigen Standort und können auf dem Balkon oder der Terrasse gepflanzt werden. Sun Seychia lieben eine gleichmäßig feuchte Erde. Auf Staunässe reagieren sie jedoch empfindlich. Denn Sun Seychia gehören zu der Gruppe der Nemesien, die ein feines Wurzelsystem haben. Sie benötigen daher eine gute Blumenerde mit guter Wasserführung. Bei großen Gefäßen lohnt es sich, eine Drainageschicht am Boden anzulegen, etwa aus Sand oder Kies. Nach dem Einpflanzen leicht andrücken und gut angießen. Gelegentliche Gaben von Flüssigdünger helfen Sun Seychia, sich üppig zu entfalten und ihren vollen Blütenreichtum zur Schau zu stellen. Sun Seychia wurde mehrfach ausgezeichnet und gehört zum internationalen Sortiment von Proven Winners. Als Proven Winners geprüfte Sorten versprechen sie ein farbenfrohes Blüherlebnis zu Hause.